Oh, wie cool, der König und Krone. Hey, Leon und Lenja. Was ist? Schaut mal, was ich gefunden habe. Ja! Ich habe die Krone und den König gefunden, von letztes Jahr beim Königskuchen. Oh, cool! Ja! Und ich hatte die Idee gehabt, dass wir vielleicht könnten den Königskuchen selber backen. Ja, voll gute Idee, Ja, Lars! das wär cool! Ja, fragen wir's Mami. Ja, schnell! Mami, ich habe vorher bei ihm Aufräumen Krone und den König gefunden. Und jetzt haben wir wollen fragen, ob wir können einen Königskuchen machen. Oh, selber machen? Ja, genau. Ja, also ich denke schon, dass ihr das könntet machen. Ihr müsst einfach wirklich helfen und aufräumen, wenn es zu aufräumen gibt. Ist das gut? Ja! Ja, bitte, das wäre so cool. Also gut. So, habt ihr alles? Also, und die Hände sind auch gewaschen. Ja. Sicher. Also, dann müsst ihr jetzt zuerst das Mehl rein tun. 500 Gramm. Ja, genau, 500 Gramm Mehl. Und dann einen halben Teelöffel. Ja, ihr seht es ja da, ist es gut? Mhm. Also, wenn ihr Hilfe braucht, dann fragt ihr mich einfach. Ist gut? Dann ruft ihr. Ja, ist gut. Also, zuerst kommt das Mehl rein. Und zwar 500 Gramm halbweiss Mehl. Noch ein bisschen. Ups, so ist es gut. Das Mehl tue ich jetzt wieder versorgen und ich hole jetzt die Pfanne für die Butter zum Aufheizen. Ja, sie muss ja flüssig sein. Wer will das machen? Ich! Okay, Lenja. Die muss jetzt weich werden. Zuerst stelle ich auf die höchste Stufe. Ja. Ich kann überall schauen. Lass die Hefe ist auch gut. Ja, aber wir brauchen zuerst den Zucker. Der hat die Mami schon abgewagen. Das ist Mami hat auch schon Salz drin da. Ja, stimmt. Jetzt tun wir die Hefe und die Butter rein. Vorsichtig reinleeren. Und noch die Hefe. Jetzt können wir es durcheinander machen. Lass die Milch noch. Stimmt. Ich fast vergessen. Mami, wir sind fertig. Der Teig kann ruhen. Okay, ich komme. Ihr seht ja super aus. Ja? Dann wird jetzt dort aufgeräumt und abgewaschen. Ja, wir haben ja gesagt, dass wir es machen. Und den Teig können wir zum Ruben da anstellen. Ja. Okay. Ah, wann ist endlich der Teig fertig aufgegangen? Jetzt endlich anfangen mit Braucht der sicher Brötchen nicht mehr so machen. lang. Hoffentlich. Also. Endlich. Jetzt könnt ihr einfach anfangen, den Teig zu kneten und dann Brötchen machen. Schauen, dass sie gleich gross sind und dann tun ihr den König rein. Ja, das machen wir. Okay, wir machen alle zwei Brötchen und dann tun wir also eins für die Mitte und nachher alles rundherum. Und dann müssen wir noch den König rein tun. Ja. Fertig. Gut, jetzt sind wir alle fertig. Dann können wir das Grösste, das ist glaube ich das vom Leon, nehmen wir als für die Mitte und dann tun wir ihn zusammen. Okay. Mami, es ist fertig, du kannst ihn rein tun. Sehr einen schönen Königkuchen habt ihr gemacht. Für jeden gibt es ein Brötchen. Perfekt. Ich habe ihn noch ein bisschen bestrichen, dann wird er nachher noch ein bisschen glänzig. Oh ja. So. Jetzt tue ich mal 20 Minuten einstellen, dann schauen wir, ob er gut ist. So, und ihr könnt jetzt go Hände waschen und am besten das Gesicht noch waschen, Lars, Leo und Lenja. Und Lars, du musst vielleicht den Pulli noch abziehen, der ist ganz voller Teig. Ja, okay. 20 Minuten später. Hoffentlich werde ich König. Nein, ich. Ich will aber werden. Kinder, nachher wird der oder die König, wo das Brötchen überkommt mit dem König drin. Ja, und das komme ich sicher eben, weil ich bin ein König. Nein. Der Königkuchen ist fertig. Juhu. So, welches Brötchen wollt ihr nehmen? Ich will das. Dann nehme ich das. Ich will aber das. Nein, ich will. Okay, dann nehme ich das. Ich nehme das. Jetzt bin ich aber gespannt, wer König wird. Schnell So, das mal Brötchen schauen. aufmachen. Feine Königskuchen habt ihr super gemacht. Ja. Kann der König nicht! Ich auch nicht. Leonie, hast denn du? Nein, ich kann ihn auch nicht. Hä? Das kann doch nicht sein. Also ins Mittelstück haben wir ihn sicher nicht rein da, gell, Leon, Lenja? Also ich kann nicht Du rein hast ihn doch da. im Kuchen Ich auch da. nicht. Hey, ich auch nicht. Dann glaube ich, habt ihr den König vergessen. Schaut mal da rüber. Oh Es ist gar nein, niemand König. vergessen. Hoffentlich machen wir ihnen eine Freude mit dem Königskuchen. Kommen wir Besuch über? Wer ist das? Hallo zusammen. Hallo zusammen. Hallo. Wir sind jetzt eben gerade am Markt gewesen und dann haben wir gerade für euch einen Königskuchen gekauft. Oh wow, Oh, mega so nett. fein. Was ist denn gerade passiert, Lars? Ja, wir haben jetzt eben gerade den Königskuchen selber gemacht, aber wir haben den König vergessen. Oh nein, einfach Oh nein, vergessen. so schade. Aber vielleicht wird ja jetzt jemand von euch König. Ja. Ja, hoffentlich. Dann tun wir jetzt noch zwei Teller an und könnt ihr auch noch gerade ein bisschen etwas Danke. mitnehmen. Oh ja, gell? Juhu, ich bin König! Gut. So schön, Lars. Gratuliere. Super, Lars. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gebt uns gerne einen Daumen hoch und abonniert unseren Kanal. Eure Familie Stein 11. Tschüss!